Hallo und herzlich willkommen bei Sugar Princess. Heute zeige ich euch mal ein einfaches Rezept, ein schnelles Rezept, nämlich meinen Karamell Espresso Gugelhupf. Ein schönes Rezept für trübere Tage, für einen schönen gemütlichen Sonntag daheim, mit Freunden, mit der Familie. Auf jeden Fall ein raffinierteres Rezept als die normalen Gugelhupfe, einfach weil Espresso-Pulver mit drin ist und die leckeren Karamellbonbons. Ihr kennt sie vielleicht, diese kleinen mit der Kuh drauf, gelb-weiß eingepackt, wunderbar leckere Bonbons auch so. Ich mag sie schon seit meiner Kindheit und im Kuchen schmecken sie auch sehr, sehr lecker. Für diesen Gugelhupf brauchen wir eine 26 cm Gugelhupfform und ich nehme da meine geliebte emaillierte Gugelhupfform. Ich hatte schon sehr, sehr viele Formen, aber die habe ich jetzt in den Shop aufgenommen. Sie ist einfach wunderschön. Also man kann sie so in die Küche stellen und sie backt fantastisch, ist sehr, sehr langlebig, denn da innen drin ist ein Stahlkern und der ist mit einem wunderschönen dunkelblauen Email überzogen. Sie backt fantastisch, also ich kann sie euch nur empfehlen. Ihr bekommt sie natürlich bei mir im Shop, wie auch alle anderen Utensilien, die ich so in meinen Videos zeige. Alle wichtigen Rezeptangaben findet ihr auch nochmal zum Nachlesen und zum Ausdrucken hier unter dem Videotitel, direkt in der Beschreibung. Dort findet ihr auch den Link zum Rezept, zum Nachlesen und zum Ausdrucken. Und wir starten mit unserem Teig. Im Hintergrund heizt auch mein Ofen schon vor auf 180 Grad Ober-Unterhitze oder 150 bis 160 Grad Umluft. Wir geben 250 Gramm weiche Butter in eine Schüssel. Keine Sorge, die sieht bei mir nur so komisch aus, weil sie gerade frisch aufgetaut ist. Am besten gewürfelt und wirklich schön weich. Hinzu kommt 200 Gramm Zucker, ein Esslöffel Vanillezucker. Ich nehme da wie immer meinen selbstgemachten. Und ihr seht auch, wie ich ihn selbst mache. Ich gebe etwas Vanilleschote dazu, zu normalem Zucker und lasst es einfach so ein bisschen durchziehen in einem Glas. Und natürlich kann man dann irgendwann die Schoten einfach entfernen. Ansonsten würde ich eigentlich meinen Vanilleextrakt nehmen. Da habe ich aber nicht mehr viel. Habe ich mir jetzt gerade noch so ein bisschen hier aus der Flasche rausgeholt. Muss ich wieder im Shop schauen, denn der ist ja aus meinem Shop. Dann geben wir noch eine Prise Salz hinzu natürlich. Das muss immer sein für den ausgewogenen Geschmack. Und verrühren das erstmal schön schaumig. So, ihr seht, das ist eine wirklich weiß-cremige Masse geworden. Die Butter war ja vorher gelblich. Und das ist ganz wichtig, der Zucker sollte sich schon so ein bisschen anlösen. Also schlagt wirklich die Masse so etwa 5 Minuten. Und wenn die Butter noch nicht weich genug sein sollte, könnt ihr sie auch gerne kurz in die Mikrowelle stellen. Jetzt können wir hier die Eier, 4 Eier nacheinander unterrühren. Und erstmal immer schön verrühren, dann das nächste Ei. Nummer 2. Jedes Ei wirklich sehr gut verrühren. Nummer 3. Ups. Okay, dann nehmen wir eben beide. Ist auch nicht so schlimm. Sehr schön. Zwischendurch mal runterkratzen und wirklich so lange rühren, bis eine feine, schöne Masse entsteht. Ganz wichtig bei einem Rührteig, denn jetzt gleich, wenn das Mehl dazu kommt, dann darf nur noch kurz gerührt werden. Jetzt können wir Mehl und Backpulver vermischen und dann abwechselnd mit unserer Milch unterrühren. Mehl haben wir 350 Gramm, ein Päckchen Backpulver und 125 Milliliter Milch. Das Backpulver gerade hinzugeben, gut vermischen, damit das Pulver sich schon gut verteilt hat, bevor wir es jetzt hier dazugeben, sonst bleibt das nachher an einer Stelle so kleben. So, hier habe ich meine Milch, 125 Milliliter, es ist eine Hafermilch bei mir, aber ihr könnt natürlich auch eine ganz normale Kuhmilch verwenden. Wundert euch nicht, das ist noch aus meiner Babyzeit hier. Ich habe ja 6 Kinder, da habe ich natürlich solche Fläschchen noch in Massen übrig und damit kann man ganz gut abmessen. Abwechselnd hinzurühren und immer nur kurz, denn jetzt mag der Teig nicht mehr lange gerührt werden. Ich mache es immer so in 2 Portionen. Da haben wir die erste Portion und ihr seht ja wirklich nur kurz rühren, dann nochmal Mehl und nochmal die Milch, aber nicht alles. Kann sein, dass wir weniger benötigen und dann können wir nachher nochmal dazugeben. Ja. Geben wir es noch dazu, das passt schon ganz gut. Auf niedriger Stufe verrühren. Und jetzt nicht länger rühren. Wer jetzt länger rührt, der riskiert
hat, dass der Teig klebrig wird und nicht richtig aufgeht. Sehr schöner Rührteig. Perfekt. Und dann werden wir uns den Teig halbieren und in die eine Hälfte kommt dann unser Espresso-Pulver mit einem Esslöffel Wasser verrührt und in die andere Hälfte 150 Gramm Karamellbonbons gehackt. So, den Teig habe ich mir schon halbiert, in 2 Schüsseln verteilt und jetzt einen Esslöffel Wasser zu dem Espresso-Pulver geben. Da habe ich einfach 3 Teelöffel Espresso-Pulver dazugeben und verrühren. Das geben wir jetzt zu dem einen Teig hinzu und gerade unterheben. Duftet schon super lecker. Ich liebe ja jegliche Sorte von Kaffee, Espresso. Ich bin absolute Kaffeetante. Ihr könnt mir ja mal reinschreiben, wie das bei euch aussieht. Seid ihr eher Tee oder Kaffee? Und was für ein Kaffee muss es bei euch sein? Wie trinkt ihr ihn? Also ich verrate euch mal, am liebsten trinke ich eigentlich einen Espresso mit aufgeschäumter Milch. Also Espresso Macchiato sozusagen. Schmeckt super gut. Unser wunderschöner Espresso-Teig ist fertig. Der duftet fantastisch. Unter den restlichen Teig füllen wir uns die Bonbons. Die müssen natürlich ein bisschen gehackt werden. Ich habe sie schon ausgepackt. 150 Gramm und wir brauchen dann noch ein bisschen was für unsere Deko. So. So. Sehr lecker. Ich liebe diese Bonbons. Die gehören zu meinen absoluten Lieblingsbonbons. Die kommen jetzt unter den restlichen Teig. Gerade nur locker unterheben. Ihr könnt sie natürlich auch noch feiner hacken. Das ist so ganz euch überlassen, wie ihr es am liebsten habt. Die schmelzen dann natürlich so ein bisschen im Teig und hinterlassen eine Karamellspur. Kann man so sagen. So, ihr seht, ich habe die Gugelhupfform schön gefettet und ausgemehlt. Und jetzt kommt hier erstmal der Espresso-Teig unten hinein. Und zum Verstreichen im Gugel nehme ich immer gerne meinen kleinen Teigschaber. Da kommt man auch unten sehr gut rein. Also da kommt man selbst mit der Streichhilfe, die ich sonst immer nehme, nicht rein in manche Gugelhupfformen. Deswegen nehmen wir mal jetzt diesen kleinen Schaber. Und obendrauf wird jetzt der leckere Karamellteig verteilt. Die Kombination sieht aus wie Latte Macchiato, finde ich. Richtig lecker. Ich finde, dazu muss man dann auch einen Espresso Macchiato oder Latte Macchiato trinken. Jetzt können wir das hier noch schön verstreichen. Jetzt strudeln wir das Ganze mit einer Gabel leicht durch. Ich denke, das reicht erstmal. Noch wieder glatt streichen. Wunderschön, jetzt werden wir backen und zwar 45 Minuten bei 180 Grad Ober-Unterhitze oder 150 bis 160 Grad Umluft. Das hängt so ein bisschen von eurem Ofen ab, also ein bisschen den Ofen auch kennen. 45 Minuten, los geht's! In die Mitte des vorgeheizten Ofens und 45 Minuten backen. Da kommt unser Gugelhupf. 45 Minuten ganz genau war bei mir drin. Am besten die Stäbchenprobe nochmal machen mit einem langen Schaschlikspieß. Schauen, kommt er ganz raus, ohne dass Teig hängen bleibt, dann ist er durchgebacken. Ich lasse den Kuchen jetzt erstmal in der Form eine halbe Stunde auskühlen und dann erst stürze ich und dann kümmere ich mich um die Kuchenglasur. Eine halbe Stunde ist rum, ihr könnt auch gerne eine Stunde warten. Eine halbe Stunde soll es auf jeden Fall sein. Wir stürzen vorsichtig. Wunderschön geworden. Jetzt lege ich mal hier noch eine Backmatte drunter, denn jetzt wird ja übergossen. Eine von meinen Backmatten. Die sind hervorragend, kann ich nur empfehlen. Und dann können wir auch schon unseren Guss darüber geben. Ich nehme hier einfach eine Kuchenglasur. Die habe ich mir im Wasserbad gerade warm werden lassen und gebe sie gerade drüber. Erstmal eine. Und noch die zweite. Und ich lasse es so ein bisschen drippen. Ihr könnt den Gugelhupf natürlich auch ganz mit der Glasur überziehen. Das ist einfach Geschmackssache. Gerne auch eine Ganache zubereiten mit weißer Schokolade. Aber ich finde, hier passt jetzt sehr gut auch
die Vanilleglasur. Und jetzt fehlen noch natürlich unsere leckeren Karamellbonbons. Die habe ich mir schon gehackt und die können wir jetzt einfach gerade drüber streuen und den Kuchen ein wenig damit dekorieren. Vielleicht einen Moment warten, bis die Glasur etwas angezogen hat, dass es nicht so rutscht. Hier beim Drehen ist natürlich immer Eile geboten. Aber ihr könnt euch daheim so ein bisschen mehr Zeit lassen. Ein echter Seelentröster. Und ich habe jetzt hier gerade so einfach noch so 2, 3, 4 Bonbons gehackt. Einfach grob. Und dann sieht das wunderschön aus. Ich werde ihn jetzt noch etwas anziehen lassen. Und dann können wir ihn probieren. Und wir schneiden das gute Stück einmal an. Und da kommt unser Espresso Karamell Gugelhupf. Hier fallen schon die Bonbons auf den Boden. Sehr, sehr lecker. Ja, meine Lieben, manchmal sind eben die einfachsten Rezepte doch die besten. Wir wissen es alle. Und besonders, wenn mal was schnell gehen muss oder wir einfach nur einen schönen Sonntag feiern wollen. Ihr seht, wie wunderschön fluffig dieser Kuchen geworden ist. Und hier auf der anderen Seite sieht man auch hier das Karamell. Das ist wirklich so lecker. Lasst uns zusammen probieren. Mega fluffig. Oh ja, sehr, sehr lecker. Jetzt will ich noch was von dem Karamellteig. Also der Espresso-Teig schon mal wahnsinnig lecker. Und ihr seht, wie fluffig dieser Kuchen ist. Ein Stückchen Kaffee noch dazu und die Welt ist in Ordnung. Ein echter Kaffeekuchen, genau richtig für einen verregneten Sonntag. Das war mein Espresso Karamell Gugelhupf, ein schönes, raffiniertes Rezept für Regentage oder einfach für den Sonntag mit Freunden und der Familie. Ich freue mich, wenn ihr mir Fotos schickt auf Facebook oder Instagram. Die Links dazu findet ihr hier unten unter dem Videotitel in der Beschreibung. Dort findet ihr auch den Link zum Rezept und zum Shop. Und da wünsche ich euch natürlich viel, viel Spaß beim Stöbern. Ich habe die wunderschönsten Sachen, die ich seit Jahren hier benutze. Und da kann ich euch nur ermutigen, dort zu shoppen und euch was Schönes zu gönnen. Es gibt dort auch eine Sugar Princess Backlinie, die kommt immer noch kostenfrei zu euch. Gönnt euch da auf jeden Fall was, ihr werdet es ganz bestimmt nicht bereuen. Und schreibt mir, wenn ihr irgendwie was sucht, wenn euch noch was fehlt. Ja, da bin ich auf jeden Fall, natürlich habe ich ein offenes Ohr. Wir sehen uns am nächsten Sonntag hier wieder, 10 Uhr wie immer, gewohnte Zeit. Und bis dahin wünsche ich euch ganz, ganz viel Spaß beim Backen. Tschüss! You as you drive, do you know I'm